Die Lady Green Leute sind gut drauf, ein ganz junges Team, die eine fantastische Show abliefern mit ihrem Gefährt. Dementsprechend sind sie hier auserwählt worden, den Pool in Füchtorf zu eröffnen in der Pro-Stock-Klasse am heutigen Sonntag. Grüne Flagge, erster Starter in der Pro-Stock-Klasse. Oh, Pool abgebrochen innerhalb der ersten 20 Dieseltreibstoff im letzten Winter. Noch einmal wieder komplett umgebaut, nachdem sie eine, ja, würde ich fast sagen, grottenschlechte Saison 2011 hingelegt haben. Sie hatten den Traktor umgebaut, aber das passte irgendwie vorne und hinten alles nicht zusammen, was sie da gemacht haben. Jetzt sind sie zum alten System wieder zurückgekehrt, haben quasi alles wieder zurückgerüstet, haben den Traktor wieder auf Stand 2010 gebracht, um erst einmal wieder in Fahrt zu kommen. Und wir hoffen, dass das zumindest gelungen ist und dass er hier jetzt wieder in altbekannter Manier Richtung Full-Pull-Marke geht. Auch wieder dabei. Der Mannheim Magic, also auch für ihn die grüne Flagge, 1500 John Deere PS. Also, er ist immer gut gelaufen, er ist wieder Autobahn. Etwas schneller wie der Autobahn. Super. Jetzt vom Getriebe etwas schneller wie er vorher war und die Drehkraft, wenn man es drauf hat, das passt und loser wie immer mit. Alles klar, danke. Fantastischer Auftritt. Leider ca. 1000 Wettkampf-PS im letzten Jahr gut in Fahrt gekommen. Der Midnight Deer ist hier als nächstes vor dem Bremswagen positioniert. Keine Bahnstange. Was macht Markus Kahle mit seinem Midnight Deer? Einer der... Ach, Benjamin sitzt am Steuer. Benjamin Kahle, der junge Nachwuchsfahrer vom Midnight Deer Team, sitzt am Steuer und versucht hier als nächstes den Pull-Pull zu schaffen. Sein Vater, Teamchef, gibt hier die Anweisung, im Startbereich den Motor langsam hochzudrehen. Hier mit Benjamin Kahle bei der 60-Meter-Marke 59,89 und erst einmal funktioniert. Pull innerhalb der ersten 20 Meter abgebrochen. Sofort merken. Premiere hier in Füchtorf in dieser Klasse. Nein, das ist noch nicht das, was wir ohne. Was macht der fünffache britische Meister in der Füchtorf Arena?
Kann er uns den ersten Pole Pole in der Pro-Stock-Klasse zeigen? Geht er über die volle Distanz? Immer noch kein Pole-Pole. Der Füchtorf, die indische Meister. Die schönen Applaus in der Arena für einen fantastischen Pool auf den deutschen Kampf. Aber es reicht nicht für die Pole-Pole-Marke. Wer hätte das gedacht? Das ist heute Heimspiel in Füchtorf für Sie. Er ist der amtierende deutsche Meister in dieser Klasse. Sie freuen sich, die Arbeit im Winter hat sich gelohnt, wird heute hier belohnt mit 81,22 Meter. Da sind die Arme hoch, da feiern sie links in der Strecke, die Mechaniker. Endlich ist der Blue Vanillin gut in Form, endlich läuft er wieder. Und ja, das ist das Wichtigste, damit der Training gut hört. Ach ja, richtig. Genau. Habt ihr einen Sonderapplaus für das Blue Vanillin Team und die Mechaniker hier vorne? Immer gut drauf, die Jungs. Aus der Nähe von Kloppenburg angereist. Ölwechsel ist das Wichtigste beim Blue Vanillin. Aber jetzt haben sie auch noch mal ein bisschen was draufgelegt. Und er läuft, und er läuft. Der läuft richtig gut. Der Blue Vanillin. Fantastische Weite für ihn. Lady Green kommt noch einmal aus den Niederlanden. Schauen wir mal, ob ja, sehen wir jetzt den ersten Pole-Pole. Der Gast aus den Niederlanden ist noch einmal wieder unterwegs. Im ersten Lauf kam er nicht weg von der Strecke. Was macht er jetzt hier im zweiten Startversuch? Kann er jetzt vielleicht den ersten Pole-Pole hinlegen? Aber es reicht am Ende nicht. 91 Meter und 11. Die Holländer, damit auch sie nicht im Finale. Rollt er hier jetzt auf die Strecke. Kann er seine 1800 PS umsetzen? Kann er uns den ersten Pole-Pole zeigen in der Arena? Meister eingeparkt. Jetzt mit One Way Gear erneut die grüne Flagge. John Deere Power 1800 PS. Wird das der erste Pole-Pole des Tages?
kommt runter von seinem Schlepper. Der Teamchef war noch ganz entspannt und schaut, was da los ist am Traktor. Aber auch hier wieder kein Popul, 90 Meter, 0,3. Ja, das Team löscht erstmal alleine mit Wasser. Ja, liebes Publikum, habt ihr einen Sonderapplaus für das One-Team hier in Füchtorf. Ein fantastischer Jones, das ist der zweite Fahrer vom Team. Andy Miller, der etatmäßige Fahrer, steht am Ende der Bahn. Und wir sind gespannt, ob er die Anweisung befolgen kann, ob er die rechte Bahnseite wählt, die scheinbar etwas besser sein soll. So die Aussage vom Fahrer des zweiten Traktors, der hier ja momentan die Führung übernommen hat im Feld. Die gefrorene Weite für den zweiten Schlepper von der Füchtorf. Und damit bleibt dann die Kollege vorne. Gleichzeitig die Sichtbahn angesetzt bei der Abschlussliga. Positioniert gewesen und er hat seine Sache gut gemacht. Der war gut unterwegs. Der etatmäßige Pilot Andy Miller ist zufrieden, hat den Daumen hoch. Und der Garrett Jones hat einen guten Auftritt hingelegt. Und sie sind sichtlich angetan von der Atmosphäre hier in der Arena. Grüne Flagge, Blue West. Pull abgebrochen bei der 50 Meter Marke bei Blue West. Klaus Lang, 57 Meter, 32. Der eventuell noch rantippen kann. Wie gesagt, in Deutschland ein baugleiches Gefährt momentan im Aufbau. Das Red Revolution Team aus Schleswig-Holstein hat sich viel Unterstützung vom Rocky-Team geholt aus den Niederlanden. Sie werden ihre Premiere in Haßburg feiern mit ihrem neuen Postdoc-Schlepper. Und wir sind gespannt, ob sie irgendwann einmal auf das Leistungsniveau vom Rocky sich vorkämpfen können. Die Jungs auf dem Programm, dann kommt Siegerehrung und danach geht es weiter mit der 3,5 Tonnen freien Klasse. Rocky aus den Niederlanden, grüne Flagge für ihn hier am heutigen Tage auf Richtung 100 Meter Marke. Der Rocky strandet bei der 40 Meter Marke. 44 Meter und 10 für das Rocky-Team. Und auch hier kein Vollpull. Volllast vor dem Bremswagen. Der Fahrer ist von seinem Gefährt runter. Und wir schauen hier einmal rein. Und da ist scheinbar das Laderrad aus dem Turbolader rausgeflogen. So wie es momentan aussieht auf den ersten Blick. Die Haube wird wieder vorgeklemmt. Ich glaube nicht, dass das noch Richtung Full-Pull-Marke geht, aber wir lassen uns überraschen. Diesel, Wiesel, 600 Wettkampf-PS, letzter Starter in der Postdoc-Klasse.
die ziert von Lindemann gut Dieselpunkentechnik. Er ist einer der Stars in der Feinstoffklasse, der Jörg Zeranski mit seinem Red Fox. Er ist hier als Gaststarter in der Großstoffklasse unterwegs, um zu testen, wie weit ist er dann weg von den deutschen Großstoff. Grüne Flagge, Red Fox! Der Feinstofftracker Red Fox! Die Flammenschlage über seinen Traktor, 78 Meter 31, einer der Publikum. Der Ryan hier. Am Ende noch auf den dritten Platz für das Publikum, einen riesen Applaus. Hol hier aus den Niederlanden. 19 Meter. Danke. Platz geht in die Niederlande. Das ist das Lady-Team. Auch hier einen riesen Applaus für die Gäste aus den Niederlanden. 91 Meter weg. Aus Großbritannien angereist, auf dem ersten Platz in der Füchtorf Arena, als wir Martin Simons einen riesen Applaus! I was thinking. Thank you. Happy birthday. Well done. You had a bit of a fire. No problem. No problem. Let's stop. Jesse, going.